Assalamualaikum, ich bin Usman. Dies ist Teil 2.1 von Teil 7. Es bezieht sich auf gute Manieren in der Familie und im persönlichen Verhalten. Allah sagte im Koran, sieh nicht unhöflich zu den Eltern. Do not be rude to parents. Halte deine Schwöre ein. Keep your vows. Bezahle deinen Zorn. Control your anger. Sieh gut zu Gästen. Be good to guests. Halte deine Treuhand und Versprechen. Keep your trusts and promises. Gehe in einer bescheidenen Weise. Walk in a humble manner. Sprich freundlich selbst zu Unwissenden. Speak kindly even to the ignorant. Wenn du einer bedürftigen Person nicht helfen kannst, sprich zumindest freundliche Worte. When you can't help a needy person, at least speak kind words. Danke. Jazakumullah khair.